Bevor das Ganze angefangen hat mit Volksrocks, ist es so gewesen, dass wir als Simu Simu sind unterwegs waren. Das war ein Vater-Sohn-Projekt gewesen, zusammen mit meinem Bär und den Musikern, wo wir dann auch Volksrocks angefangen haben, haben wir von 2008 bis 2014 sicher auch schon irgendwo 250 Konzerte gespielt. Und irgendwann haben wir gemerkt, dass der Simu Senior nicht mehr so hat mitgemacht. Also in der Probe ist er sehr schlecht vorbereitet gekommen. Ja, eben der Weg dorthin ist natürlich sehr steinig oder also hart gewesen. Man hat nicht so recht gewusst, was man will. Oder nicht will. Man hat nicht gewusst, was man soll. Vielleicht besser ausgedrückt. Man hat x-mal, stundenlang immer telefoniert und gesagt, wie will man, was will man, was ist besser. Man kann doch nicht einfach so. Und gleich haben wir angefangen, das dritte Album zu produzieren, in eigener Regie, hier im Bandraum in Kirchberg. Und ja, irgendwann war es dann so gewesen, dass wir gesagt haben, jetzt müssen wir uns mal treffen, ohne dass er dabei ist. Wir haben so eine Geheimsitzung einberufen. Es muss etwas gehen, weil das bringt nichts. Ihm nicht und uns nicht. Haben eigentlich entschieden, dass der Weg ohne ihn wird müssen weitergehen. Haben aber nicht genau gewusst, wie sagst du jetzt das ihm, oder?